Bringe ich eine wunderschöne Gesichtsmaske mit, Leo. Und darum, Céline, meine Haare, mein Gott, hey. Tut mir leid. Du musst sie jetzt eben selber heben. Also, und zwar Gesichtsmaske anlegen. Wer es zuerst von euch anhat, ihr müsst es aufmachen, es ist so ein Tuch und das euch ins Gesicht zu tun. Auf die Plätze, fertig, los! Was ist das? Aufhalten, aufhalten, aufhalten. Céline, mein Make-up! Brüllst, Leo? Nein, es geht nicht. Du darfst den Punkt auch aufgeben. Ich gebe den auf, kann nicht. Oh, okay, erster Punkt für Sunday Night. Okay, let's go. Danke vielmals. Die nächste Challenge ist der Michi gegen den Leo. Und zwar müsst ihr im Publikum jemanden holen. Ich muss jetzt aufpassen. Ja, und zwar, holt jemanden, findet jemanden, der diese Saison schon ist, go Skifahren oder Snowboarden. Los! Ich? Du musst jemanden holen. Du brauchst eine Person. Ist gar nicht so einfach, es sind noch nicht so viele in den Bergen gewesen, sehe ich. Ist niemand von euch schon in den Bergen gewesen? Hat es noch niemand geschafft? Tut mir leid für euch. Okay, ich muss sagen, ich habe es selber auch noch nicht geschafft. Aber wäre eigentlich der Freitag gegangen, aber es ist abgesagt worden. Aber ja, sad story, genau. In dem Fall hat es auch sonst niemand geschafft. Nein. Ja, also dürfen wir zurückkommen. Heute Abend sind nicht alle so ready, sind alle noch am WM-Spiel. Ah, wahrscheinlich drum. Machen wir die nächste Challenge. Und zwar... Ja, Michi, kannst du noch da bleiben. Michi, du kannst noch da bleiben. Und zwar, Argentinien hat gewonnen. Also für alle, die es haben wollen wissen, Argentinien hat gewonnen! Yes! Vielleicht findest du das nicht so gut. Also, und zwar hat es da hinten Schneeböllen. Und zwar wird Lea unser Korb sein. Du darfst da überall stehen. Du darfst da stehen und so einen Korb formen, so einen Basketballkorb. Ihr dürft euch da Schneeböllen nehmen, so 2, 3. Und kommt da rüber. Und ihr könnt abwechselnd probieren zu treffen. Wer von euch zuerst getroffen hat, der hat den Punkt. Abwechslungsweise. Also zuerst der Leo. Okay, der Michi. Der Leo. Oh, und jetzt noch einmal für den Michi. Oh, eindeutigen Punkt für den Leo. Okay. Letzter Versuch. Okay. 2-1 für den Leo momentan. Ah, 1-1. 1-1. Also dann macht der Michi für Sunday Night. Nein, okay, ich sage, wir lassen es beim Unentschieden. Und Lea, du darfst gerade kommen. Und Leo, Lea und Leo, wow, Competition. Und zwar habe ich euch Klüpperli mitgebracht. Ich gebe euch 10 Sekunden, um euch möglichst viel Klüpperli in euer Gesicht hineinklüpperle. Sind ihr ready? Also, ich mache einen Timer. Vielleicht sind es auch 20 Sekunden. Auf die Plätze. Fertig. Los! Wer mehr Klüpperli im Gesicht hat. Es tut, glaube ich, ein bisschen weh. Ja, ihr dürft natürlich Fan für Sunday Night oder für den Leo. Schon keine Luft mehr, es fängt nicht gut an. Ich gebe euch noch 10 Sekunden. He? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stopp! Okay, ich zähle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Ein Punkt für Sunday Night! Come on, mega gut. Hey, genau. Wir können ein bisschen führen. Noah und Leo können ein bisschen führen kommen. Und zwar machen wir noch die letzte, zweite entscheidende Challenge. Ich gebe dir einen Ballon und ich gebe dir einen Ballon. Wer hat denn zuerst aufgeblasen? Achtung, fertig, los! Eindeutig für den Noah. Ich würde sagen, Sunday Night hat eindeutig gewonnen. Leo, es tut mir leid. Wir haben dich geschlagen. Vielen Dank fürs Mitmachen. Danke.